Ich habe treu auf die Fahne der einst vereinigten Staaten von Amerika geschworen und auf die Republik, für die sie stehen sollte. Doch wir sind eine Nation geführt von gottverlassenen Narren. Tiefgespalten, verlogen und selbstgefällig. Das moralische Fundament hat bereits begonnen, sich zu zersetzen. Das Blut der Gefallenen sickert hinein, reißt tiefe Gräben und wäscht alles fort, wofür unsere Männer gestorben sind. Nein, ein geteiltes Haus ist nicht von Bestand. Wem nützt eine gefaltete Flagge? Was bringt eine herzförmige Medaille einer trauernden Familie? Opfer haben keinen Wert mehr für diese Nation. Die Ideale unserer Vorväter werden mit Gleichgültigkeit gestraft. Wo bleibt die Luftunterstützung? Wir sind auf uns allein gestellt. Es wird Zeit, dass die Wolves Anspruch auf dieses Land erheben. Wir wurden betrogen. Wir sind nicht mehr an unseren Eid gebunden. Was tun Sie da? Sie sind ein Ghost! Nein. Ich bin ein Wolf. Wir erklären dieser Seuche den Krieg und zeigen Ihnen, was Angst bedeutet! Ich bin ein Wolf. Wir werden nicht mit dem Hecht. Ich bin ein Wolf. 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 Jetzt für Xbox One vorbestellen!